Liebe Kolleginnen, liebe Kollegen, herzlich willkommen zur Pressekonferenz mit dem Schweizer Nationalcoach Vladimir Petkovic. Wie immer, in Anbetracht der fortgeschrittenen Zeit bitte ich ihn sofort um ein Statement, um seine Analyse zum Spiel. Nachher sind wir da für Ihre Fragen. Bitte, Vlado. Ja. Entschuldigung, und Stefano wird wieder die Übersetzung machen für unsere Freunde aus Nordirland. Ja, zuerst bin ich sehr zufrieden mit meinen Jungs, mit dem, was wir haben geleistet. Und ist nicht nur heute. Das ist ein langer Prozess, was ich habe durchgemacht. Bin ich sehr stolz auf diese Mannschaft, auf diese Spieler. Und sicher heute fast war ein Spiel wie diese ganze Zeit bis jetzt von diesen ersten 11 Spielen, wo haben wir dominiert, haben wir zu wenig konkret gewesen und dann passiert, wie es bei uns passiert, beim 10. Spiel in Portugal, da verliert man, hat man nach 9 Siegen keine Chance zu kommen. Zum Glück, diese letzte Chance vor Nordirland haben wir nicht zugelassen und sicher, das wäre für uns ein Highlight, wieder in einer Weltmeisterschaft zu sein und bis jetzt habe ich keine Gedanken gemacht und ab morgen fangen wir an, ein bisschen uns organisatorisch und auch um alle andere Sachen Richtung Russland zu kümmern. So first of all, I want to say that I'm very satisfied with my team, with my players and the achievement. But not only today, if we look, it was a long period, the qualification, the whole phase, and I'm very proud of what we have shown so far and during the whole qualification process. Today's game, yeah, was like a reflection of the last 11, or the whole 11 matches that we played enough. That we played so far, and yeah, there were matches where we weren't clinical enough, and as in the 10th match that we had against Portugal. But today, the last chance that Northern Ireland had, luckily we didn't concede on that one, and yeah, of course it's a highlight for us to be part of the World Cup in Russia, and yeah, I haven't thought about it so far up to now, but tomorrow we'll start with the first things, the first organization of the trip to Russia then. Ich will auch gratulieren an Nordirland für ein hervorragendes Spiel. 2 Spiele, welche haben wir auf gutem Niveau gemacht und bin ich froh auch für rundum um uns alle andere zu sehen, wie ist Nordirland als Mannschaft. Dass sie glauben dran bis 185. Minute, dass sie haben Qualität auch Spiel zum Leiten und dass sie sind immer dabei professionell, korrekt und sicher nochmal Komplimente oder Auguri an diese Mannschaft, welche hat große Leistung gezeigt. And I want to add congratulations. I want to say congratulations to Northern Ireland. We had 2 great matches we had to face against them, and of course I'm happy for us and happy for all of us that we had the chance to get to Northern Ireland, to know, to see them, to see their belief that they showed in both matches, the quality that they have, and how they try to impose their game and try to decide this tie as well, and also the professionalism that they showed. Yeah, and I want to wish the team of Northern Ireland all the best from my side. Jetzt macht mir Sven Schoch, SDA. Gratulation für die WM-Qualifikation. Können Sie mir 2, 3 Eigenschaften dieser Mannschaft aufzählen, die Sie besonders beeindruckt haben jetzt in dieser Kampagne und die vielleicht auch an der nächsten Endrunde entscheidend sein könnten? Ja, ist eine Mannschaft mit einem hervorragenden Teamgeist, mit Positivität und Wille, hoch als möglich zu gehen. Und das hoffe ich, da behalten wir und da werden wir auch in Zukunft noch mehr hungrig sein. Und sicher, meine Mannschaft hat auch eine oder andere Sache besser zu machen, aber das probieren wir in diese nächsten 6 Monate zu verbessern. Zum Beispiel
auch vielleicht in verschiedene Systeme zu spielen und auch konkreter zu werden. In jedem Sinn konkreter zu werden. Okay, so can you tell us, what is the most impressive, the character of your team, maybe 2 or 3 things that you would like to highlight in the qualification campaign, and what will be decisive for then playing at the World Cup? The answer, yeah, I have to say it's a great team. They have great team spirit. They have willingness. They are hungry for success, and I hope that we keep it. And also in the future to keep this hunger for success. And I know that my team can still improve in a couple of things, but we still have 6 months until the World Cup. And then the second question, can you say maybe something more precisely to the character of your team and or what you could improve and change? The answer was, maybe we can try out to play in more systems, and we have to be more clinical and more concrete in front of goal. Thomas Schifferle, Tagesanzeiger, bitte. Herr Petkovic, 2 Fragen. Das eine, können Sie ein bisschen die Emotionen schildern, die Sie am Schluss hatten, als es ja doch relativ spannend war. Und die zweite Frage, können Sie 2, 3 Worte zu Ricardo Rodriguez sagen? Zu seiner Leistung vor allem. Ich glaube, Emotionen bei allen waren hoch. Aber es ist schwierig, große Emotionen zu haben nach so einem Spiel, wo hat man dominiert, wo musste man eigentlich schon früher alles entschieden und dann da passiert so eine Aktion in 92. Minute und das kühlt ein bisschen die Situation, aber ich kann nicht sagen Erleichterung, aber Zufriedenheit, da haben wir das bestätigt, was haben wir gezeigt in den ersten 11 Spielen. Und Ricardo hat im richtigen Moment auf richtigem Post gewesen und auch hat 2 gute Spiele gemacht und hat man gesehen, auch einige Sachen, welche macht jetzt bei Mailand, da können bei uns auch nützlich sein. Okay, can you tell us about your emotions that you had, especially towards the end and during the match, and maybe also say 2 or 3 words to Ricardo Rodriguez and his performance? Of course, there were high emotions with everybody on the bench and on the field, of course, but it's difficult to have great emotions, especially because we dominated and we could have decided the match earlier at an earlier stage and had to suffer until the end, and especially with this last chance that Northern Ireland had. That was pretty tough for us, but we are relieved and we are satisfied. And what can I say to Ricardo? He was in the right moment, he was in the right at the right place, and he showed 2 good games, the first leg and the second leg, and you can see how he's been doing at Milan, and we can definitely use his skills here in the national team as well. Besche Bierer, NZZ. Es war Playoff, es war das zum Viertelfinale vorzukämpfen. Ich meine, ihr Team, wenn man sich das anguckt, hat sehr viele Erfahrung. Die Spieler haben ein gutes Alter und es sollte auch möglich sein, da vielleicht dann auch als Ziel auszurufen, das Viertelfinale zu erreichen. Was denken Sie darüber? Ja, meine persönliche Ziel ist auch dort zu kommen, wo es unmöglich zu kommen. Auch wenn es geht, im Finale zu gehen. Aber wir haben eine andere und ich habe eine andere Philosophie und schauen wir bis jetzt eine nach dem anderen Spiel, probieren wir jeder zu gewinnen und immer nächste Gegner, nächstes Spiel schauen und nie unterstützen oder überstützen und probieren größte als mögliche Ziel zu erreichen. Jetzt, ob es das Final, Halbfinal, Viertelfinal, haben wir keine und setzen wir keine Limite. Und wir gehen nachher, wir müssen weiter, Stefano wird die Übersetzung noch liefern. Von unserer Seite noch 2 Hinweise. Wir machen etwas Medienarbeit morgen zwischen 10 und 12 Uhr. Ich werde euch das Programm noch schicken im Detail hier im Raum Basel. Und was wir schon über die WM-Organisation, was wir schon gemacht haben, findet ihr ab heute Abend schon auf www.football.ch auf unserer Homepage. Dankeschön, dann sehen wir uns, denke ich, morgen. Okay? Schweiz.
Okay, the quick. Schweiz im kyrillischen Alphabet. Grazie Stefano. Sì, grazie a lei. Alla prossima. Okay, so quickly the answer to your question. Yeah, my personal goal that I have is to get as far as possible and to see how far we can make it into a tournament. It could be even to the final. And but I have a different philosophy, I have to say here. We have to take match by match. We have to take opponent per opponent. And you should never think too quickly and too far ahead. But if we can make it to the quarterfinals, to the semi-final, or even to the final, of course, we take it all. And so we don't really have limits for us.